Bonjour et bienvenue encore à la Grand Prix de Spa-Francorchamps. Wir sind in Belgien angelangt mittlerweile. Schön, dass ich zwei französische Intros kann machen kann diese Saison. Das gefällt mir. Nach einem. Wie war Ungarn gewesen? Ich weiß gar nicht, durchwachsen, glaube ich. Regen. Regen, Regen. Ist schon gewesen Wieder? Wieder. Also also das haben wir ja nicht aufgenommen gehabt, ich habe es aber so im Stream erzählt gehabt, wir haben in den letzten fünf Rennen immer Regen gehabt. Immer Regen gehabt. Also wenn nicht komplett durchgeregnet, haben wir einfach einen Regeneinbruch gehabt oder es hat auch plötzlich angefangen zu schiffen. Katastrophe. Katastrophe, aber genau aus dem Grund freuen wir uns jetzt umso mehr auf Spa. Eine richtig geile Strecke, wo wir beide einfach auch gerne fahren. Und also hoffen wir jetzt einmal, dass kein Regen kommt. Ich bin guter Dinge und ja, wenn du nichts mehr anzufügen hast, würde ich mal sagen, gehen wir rein in die Show. Ins Qualifying, ja. Ins Qualifying. Let's go! Und somit wieder welcome back. Wir sind im Qualifying. Es wird immer schlimmer. Nach einem sehr guten Practice. Wir fühlen uns beide super wohl im Auto. Wir haben immer, ich habe irgendwie das Gefühl, nach jedem Run haben wir mehr Flügel drauf da. Aber gleich. Mein Auto ist perfekt on the edge. Ich habe das Gefühl, es bricht jeden Moment aus, aber es ist gleich genug gut, dass ich es kontrollieren kann. Also ja, muss ich sagen, bin ich sehr gespannt, was wir jetzt im Qualifying können rausholen können. Wir haben nämlich im Practice P1 und P2 belegt. Ich wollte ja nicht gross kotzen, aber kommt gut. Ja, ich habe jetzt auch noch ein bisschen Wing drauf da. Ich habe vergessen, MGUH wechseln, perfekt. Ja. Ich habe es gewusst, dass es vergisst. Aber wenn ich jetzt eine scheiß Session habe, dann kann ich alle Teile wechseln. Ist von dem her nicht schlecht. Aber ja, mal schauen, was da passiert. Jetzt habe ich einmal Flügel aufgenommen auf 8. Das sollte eigentlich jetzt gut sein mit ein bisschen Wheelspin hinten. Gucken wir mal. P1! 1,44,7. Let's fucking go, Alter. Ich bin nur ein 1,45 gefahren. 1,44,9. Aber viel Verbesserungspotenzial. Ja, das kann eine gute Zeit sein. Ja, das hat gut ausgesehen. Ja. Ein wenig Speed gegen raus, aber P4! Let's go, Alter! Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position, with Charles Leclerc alongside. Looking down the rest of the grid, we have Shepard, Perez, and Sir Lewis Hamilton, and Tsunoda, Fernando Alonso, Russell, Magnussen, and Lando Norris, Sainz, Bottas, Daniel Ricciardo and Ocon, Stroll, Albon, Sebastian Vettel and Mick Schumacher, Latifi and the Rainmaster. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway. Anthony David. Wie einfach bei mir überall der Hamilton und der Perez gekommen ist, außer am Schluss, wenn ich ihn auftaucht dort. Das ist natürlich auch nice. So, also, es bleibt zum Glück alles trocken. He? Nehmen wir den Sprit ein bisschen runter, jetzt haben wir einen komplett neuen Motor. Und ich will hier schön gemütlich in der Nacht cruisen und mir das Ganze mal ein bisschen von aussen anschauen. Das glaube ich nicht. Ich glaube, du stichst rein und bist gerade P2. Ja, wahrscheinlich will ich einen guten Start haben und dann denke ich so, rein da. Rein in die Olga. Starte. Aber ich starte mit Softs, weil Medium macht keinen Sinn. Starte noch mit Softs. Weil du bist zu langsam mit dem schweren Auto und den Mediums am Anfang. Aber seine Zweikämpfe sind manchmal fraglich. Absolut. Aber Das sind Dings, wir Qualifying Pace ist stark von ihm. Lol, Stroll? What the fuck? Stroll ist schon am Rennen fahren. Was? Ah ja. Der ist einfach durchgefahren. Aber er ist P15. Hä? What the fuck, er fährt? Ich sehe es Der auf der fährt Minimap. einfach. LOL? Und jetzt? Hä, Warten keine wir Ahnung. auf den. Ah, jetzt warten wir auf den. Jetzt gibt's nochmal ein. Oh mein Gott, jetzt fährt er nochmal eine Aufwärmrunde, oder was? Oh, fuck. Handy weg. Es hat ihn einfach zurückgesetzt jetzt. Ja, mich hat's auch. Ich bin nicht mehr Also nicht in gleicher mich, Position sondern gewesen. das Stroll hat es Der einfach Stroll. zurückgesetzt jetzt. Oh. Okay, P3. Und es wäre fast P2 gewesen, hätte ich nicht fast einen Crash gehabt mit dem Verstappen. Ein Verstappy Boy. Oh, Perez hat wieder Pace. Ah, der Stroll verteidigt da ja wie im echten Leben, Gottverdammt. Also würde es um Mutter gehen, oder? Hat er gerade Mutter gesagt? Ich probiere wirklich vorsichtig zu fahren. Also ich bin jetzt mal auf P18 vorgefahren. Der Pace-Unterschied ist fies. Aber ich wollte den P3 haben. Hoi! Das hat gut getönt. Ja, mega. Lol, Alter, du bist auf 26% überall. Oh, hat er. Ich habe jetzt auch fast gespinnt. Oh, da ist ein Front. Nein, ich will über die Front fahren. Wenn ich jetzt eine Platte bekomme. Das war mein Frontwing gewesen. Alter, wenn ich jetzt eine Platte bekomme. Ich bin voll mit dem rechten Rad drüber geballert. Oh, Alter, was macht der Mick? Wollt ihr wirklich Mediums drauf tun? Ja, Nein, das ich lange. Oh mein Gott, fast Frontwing verloren jetzt am Mal Fett. lange jetzt nicht Mediums. Ah, komm, ich vertraue dir. Ja, lange schon. Mediums mega viel verlieren. Ah, Mann! Also hast du dich einfach gespinnt, oder was? Ja. Ja, du bist auf den Curb gekommen dort, Zu oder viel. was? Nein, ich weiß nicht einmal. Ich glaube, zu viel Wellen, zu viel Gas gegeben. Alter, ich habe aber auch Glück, Mann, dass ich keine Platte bekommen habe jetzt. Es könnte jetzt sein, dass wir, weil wir nicht mehr eine Simulation drin haben. Ja, fix, sonst wäre das safe einer gewesen. Ja, jetzt halt mal ein paar Runden reinbretschen, gell? Alter Sepp, was verteidigst du so, Mann? In der Braking Zone move drüber. Also, das habe ich jetzt auch noch nie so etwas erlebt. Ey. Auf Spa kannst du eher sehr gut wieder aufladen. Das stimmt, ja. Jetzt holen wir den Albono. Ja, und nachher halt mit der Dirty Air noch, gell? Das hat mich halt einfach gefickt. Ich glaube, jetzt kann ich schon. Nein, jetzt könnte ich Fullspeed durch. Mehr oder weniger. Schade! Der Chef sagt mir schon, vor dir ist eine grosse Gruppe mit langsamen Autos. Danke. Gehen wir da vorbei. Das ist ganz Also, dass kurz man selber. Sliden halt, Oh, wow. ist halt auch schon Gift. Krasses Lap, Alter. Alter, Mit Ocon, dem sind er macht schon genau das Gleiche wie der Stroll jetzt in Brasilien. What the fuck, Alter? Alter, die pushen so hart dich weg von der Strecke. Unglaublich. Jetzt wollte ich voll reinstechen und im letzten Moment mich zurückgezogen. Alter, der Ocon hat mich jetzt hart aufgehalten in dieser Runde. Danke für den Hit, Ganz kaputt, Ocon. Ja, er hat mich gerammt, Ocon. Ist immer schön. Hoffentlich habe ich jetzt kein Damage bekommen wegen dem. Ja gut, es war auch ein bisschen dumm Überholmanöver von mir. Ich habe vor der Schikane, vor der Pits habe ich ihn aussen überholt und habe dann müssen rechts überziehen für die Pits, Für die also Pits. müssen vor ihm durch. Ja, okay, das ist nicht Ja, so, also das hat er nicht so geil nicht so gefunden. elegant gelöst, ja. Nein, aber ja, zum Glück kein Damage. Pit strategy complete. See these tires through to the end. Oh wow. Sali? Jetzt ist mir einfach ein bisschen warm fahren. Ja, lass mich durch. Ah. Moin. Ja, muss jetzt auch auf dem Gas. Oh, ja, bist du langsam gewesen dort. Ja, ich habe auf dem Hast du Gas. schnell einen Pupf in der Hose gehabt? Was machst du nachher mit DRS? Ja. Mein Gott, wirklich. Ernsthaft. Also, ja, aber du bist aber auch hure weit hinten gewesen. Hast du echt das Gefühl gehabt, du kannst einfach hinterdiven? Ja. Bin ich ein KI? Nein, das Ich nicht. muss dir keinen Platz lassen dort. Also sicher nicht. Also sicher nicht, muss ich dir dort einen Platz lassen. Sag jetzt nichts drüber. Du musst einfach einmal zurückstecken, so sieht's aus. Wir lassen die YouTube-Community das Lass entscheiden. entscheiden. Was? Mein Gott, Alter, ist gerade einfach. Gar kein Wert. Siehst du schon, wie nahe dass ich war? Du bist immer ansatzweise Einfach. auf meiner Höhe gewesen. Ich bin dir am Arsch geklebt, aber ich habe nicht genug spät gebremst. Ich hätte später müssen bremsen. Du hättest auch einfach können früher bremsen und hinter mir bleiben und warten, bis du eine bessere Möglichkeit hast. Weil meine Reifen sind ja noch kalt. Aber du hast halt einfach überstürzen. Das ist so. Also ich bin zwar schnell, aber es leidet eigentlich in der, ja, kann ich sagen, in der langsamen Kurve slide ich auch recht um mit denen. Bottas, ich bin dein Teammate, verteidige einfach nicht so an, Mann, also bitte. Oh, dein Ernst, Bottas, dein fucking Ernst. Okay, push me off the track. Alter, was geht ab? Ey, also wie die KI verteidigt, das ist ja abartig. So kommen wir zum Safety Car. Er hat die Kurve nicht verwünscht und ist einfach geradeaus weitergefahren in mich rein. Also wenn ich auch kurz so einen Wheelbanger gehabt. Das sind die, die wahrscheinlich auf Medium gestartet sind. Ja, voll. Ja, das Stroll war schon in der Pits gewesen. Ja, da habe ich jetzt einfach mal müssen, ein bisschen mit der Brechstange in der Hand kommen, Bottas, oder du willst es einfach nicht anders lernen, Kollege Essig, ey. The car ahead of you just fitted the hard tyres. Die scheiß Flügel wieder da. Oh! Alter Ricciardo! Alter, der Rouge Ricciardo Oh, überhaupt Rouge, ja. P10. Oder What P11. P11. Aber jetzt eins von mir, ich bin schneller Auto. Oh, what a fucking shame. Oh, Ferrari ist doch noch schnell. Ja, ich hab's genau gewusst, du scheiß KI wieder. Let's go. Norris wird einfacher sein zum Überholen, weil der hat nicht so einen Pace wie der Sainz. Ja, lange Führung. Wenn ich da ERS abgebe, bin ich ihm wieder zu nahe, darum ist Spaß mir auf der Gerade, aber ich habe nicht schon ein wieder. We've only got two laps of fuel Du left. doppelt deine Punkte. Alle. Wow. Der Moment, wo du mich überholen bist, kommt die Kamera gegen hinten. Wo du überholt hast, kommt die Kamera gegen vorne. Du bist einfach so ganz überholt und über nichts gesehen. Geil. Sehr schön. Da musst du zahlen. Du brauchst ja Face TV Pro. Ja, aber ich bin auch nur noch Halbgas gefahren um die meisten Kurven. Ja, jetzt ist ja geil. Ja, wo ist jetzt geil? P9! Oh, Alter, was für ein Rennen von P20 hinter gefahren auf P9. Let's fucking go. So, also, dann würde ich mal sagen, wäre es gewesen mit dieser heutigen Episode von F1 22 in der Co-op Season. Ja, für mich eigentlich wirklich mal ein gutes Rennen. Die ersten Punkte, by the way, geholt. Muss ich auch noch erwähnen. Habe ich gar nicht checken gerade. Aber auch richtig geil können vorfahren jetzt. Das Auto hat richtig guten Zug getroffen gehabt. Und P9 plus schnelle Runde. Also hat doch ein bisschen jetzt etwas an Pünktchen gegeben. Und mal schauen, ob wir das können dann fortsetzen in Holland. Ist jetzt zwar wieder weniger meine Strecke, muss ich sagen. Wobei, Man kann sie auch besser fahren als in F1 21, muss ich ehrlich sagen. Finde sie hier besser zum Fahren als mit dem 21. Aber egal. Wir werden sehen, wie es wird. Das wäre es mal gewesen mit dieser Episode. Falls euch die Episode gefallen hat, würde ich natürlich immer über eine Bewertung freuen. Ich habe wieder fett versprochen, aber egal. Sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns einfach in der nächsten Episode wieder. Und bis dann sagen wir, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao! Bye bye!